hey freunde willkommen zum ersten stern verbund zwei stern verbunden habe ich gebaut dieses hier teil 1 wir haben verbaut auf jeden fall den vego flash bang aus dem lidl für ich weiß gar nicht 299 das 10er pack und in der mitte ist ein 10er oder leslie single shot in der in dem buchstaben a verbaut das war aus dem 20er set wo fünf buchstaben drin sind bzw fünf verschiedene effekte also ich habe es extra mit grüner visco verleitet weil die zündschnüre ein bisschen länger sind das heißt wenn hier das losgeht brennt die erstmal noch runter und derzeit läuft die ja weiter ich denke mal es dürfte hinhauen von den abständen vielleicht aber auch nicht aber wir lassen uns ja mal überraschen also freunde wir sehen uns gleich draußen zur zündung des ersten stern verbundes bis gleich so freunde stern verbund mit dem flashbang so hat er gut funktioniert so hat er gut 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 Vielen Dank.